Hallo und herzlich willkommen zum Teichplatzcheck bei Wichert und Stär mit mir, Elli. Heute geht es um die Lichnis Floss Kukuli. Die Lichnis Floss Kukuli, besser bekannt als Kuckuckslichtnelke. Die Kuckuckslichtnelke blüht von Mai bis Juni. Sie erstrahlt mit zartrosa farbenen Blüten und bevorzugt vor allem den Teichuferrand. Sie wird 30 bis 70 Zentimeter hoch, mag sonnige Plätze und lässt sich somit leicht in jeden Gartenteich einbinden. Diese heimische Schönheit stammt aus Europa und Asien. Sie ist eine wichtige Futter- und Nektarpflanze für unsere heimischen Bienen und somit wichtig für unsere Fauna.